Kimi, du bist so schön. Ich hab mir ne Liste gemacht von denen, die an dir so schön sind. Wie du deine Ohren immer unter deinen Haaren versteckst. Du kannst mich nicht erzählen, oder? Ja. Du hast mich vor deinen Freunden als dummen Neujahrskiss bezeichnet. Du bist ehrlich. Selbstbewusst. Super witzig. Und scheiße mutig. Bis bald wieder. Wie du so eng mit deiner Familie bist. Und dass du so krass guten Torerfeld bist. Wie du siehst. Aber am meisten lebe ich's wie du kannst. Weil dann seh ich dich. Und wie viel Liebe deinem ist. inction reliefic烈 Untertitelung des ZDF, 2020